So, genau 185 Grad, alles perfekt. Tja, ja, sag einmal. Meinst nicht, dass du vielleicht ein bissel übertreibst? Okay, was denn? Kennst mich doch. Wenn ich was mach, dann gscheit. Handschuh, Grillzang, Schaber, Gewürze, alles da. Ja, aber das ganze Zeug haben wir doch früher auch nicht braucht. Ja, mei, früher haben wir's halt nicht besser gewusst. Ja, aber. Was aber? Ein bissel viel Aufwand ist das schon, oder? Das verstehst du nicht. Also, was kann man jetzt beim Grillen nicht verstehen? Ha, Grillen, da geht's ja schon mal los. Wir grillen nicht, wir machen Barbecue. Das ist eine Philosophie. Ist schon recht. Und wann denkt der Herr Aristoteles, dass zum Essen ist? Jetzt schaut er schon 2 Stunden beim Aufbauen, Anheizen und Herrichten zu. Ich hab so langsamen Hunger, weil ich hab schon was Richtiges gearbeitet heut. In 9 Sekunden. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fertig. Ja, was gibt's denn überhaupt? Haha, zwei Käsgriller, wie allweil. Ah, na danke. Ich glaub, ich iss heut vegetarisch. Ja, und warum meinst du dann, dass ich den ganzen Aufwand da betrieben hab? Damit du vor dem Essen schon vier halbe saufen kannst. Ja, mei, Barbecue macht durstig. Mei, die Frau, keine Ahnung von Philosophie.